Hallo und herzlich willkommen bei MoFish. Viele von euch kennen MoFish eigentlich nur als Sehenspezialisten für Rappalla, für Hardbaits und Lalswasser-Süßwasser. Was die Gehigsten von euch aber wissen, dass wir als passionierter Angler natürlich auch Gerhard Meerforelle angeln und deswegen habe ich euch mal meine Kröderbox hier mitgebracht. Das spiegelt das Zeug wieder, was wir auch im Laden haben. Wir sind auch leidenschaftlicher Angler und stehen auch gerne mal bis zum Bauch oder Brust in der Oste eben der Wartrose und versuchen der Meerforelle nachzustellen. Was wir im Sortiment haben, möchte ich euch vorstellen. Wie gesagt, haben wir auch in meiner Kröderbox. Fertig geile Kröder. Gibt es aus der Hause Falkfisch. Hier fischen wir selber den Thor und den Kingtrout. Gibt es in verschiedenen Gewichtsstufen. Je nachdem wie stark der Wind ist, wie weit ihr raus müsst. Schöner, vernünftiger Meerforellenblinker in der guten Qualität. Auch aus dem Hause Falkfisch kennen wahrscheinlich die meisten von euch ist der Spöckel. Spöckel gibt es in 6 und in 8 cm. Fliegt hervorragend. Funktioniert. Rauswerfen, einkurbeln. Das ist wirklich gut. Viele von euch kennen vielleicht den Köder Snaps. Es gibt den gleichen Köder von der Firma Falkfisch. Nennt sich Gno. Immer ein Versuch wert. Bisschen schwerer. Kann man auch zum leichten Pilken nutzen. Und ja, was wir auch parallel im Sortiment haben, sind von der Firma Hansen. Das ist der Flash. Den Flight haben wir auch im Sortiment. Auch in verschiedenen Farben, verschiedenen Gewichtsgrößen. Und ja klar, Möhresilda geht immer vergleichsweise günstiger Köder. Aber funktioniert jetzt auch. Kann man auch wunderbar drauf Fische fangen. Ja, das ist so das Ködersortiment. Was wir zusätzlich benötigen, ist natürlich Einhänger, Flurocarbon. Der Fisch sieht unglaublich gut die Meerforelle. Wir haben von der Firma Climax, also Ockert, fast das komplette Sortiment an Hartmonos und an Flurocarbon. Vorfächer in verschiedenen Güten, in verschiedenen Stärken. Schaut einfach mal rein. Wir freuen uns auf euch.